Liebe Freunde des KKL Schweiz, chers amis du KKL Suisse. Zum Einstieg möchte ich darauf hinweisen, dass alles, was ich in den nächsten Minuten auf Französisch sagen werde, danach auch auf Deutsch von der Delegierten des KKL Israel in der Schweiz, Frau Judith Perl-Strasser, vorgetragen wird. C'est un honneur pour moi, président du KKL Suisse, de vous accueillir cette année à une célébration très particulière de Toub Bishvat. Une célébration sous forme numérique pour cause de coronavirus et que nous aimerions couronner par la plantation d'un arbre en Israël. Comme beaucoup de nos projets à tous, et qui, c'est bien amer et douloureux, n'ont pas pu être menés à bien cette année en raison du Covid-19, nous nous étions imaginé une célébration de Toub Bishvat complètement différente. En tout cas, au KKL, nous avons décidé de ne pas nous laisser abattre et de tirer le meilleur parti de cette situation difficile. Dans cette année, nous célébrerons une fois de plus Toub Bishvat avec vous. Et cette année, nous planterons une fois de plus un arbre en Israël. Notre souhait, que cet arbre forge notre espoir et se transforme en un grand arbre saint, l'ombre duquel nous pourrons nous asseoir et qui nous réjouira de sa présence lors de nos prochains voyages en Israël. Ce qui puisse-il, nous l'espérons, se réaliser à nouveau dans un futur proche. La devise est « Célébrons la nature, plantons des arbres ». En début d'année, Israël prépare un événement qui met tous les sens en émoi, Toub Bishvat également appelé le Nouvel An des arbres. Ce jour prend lieu chaque année au 15e jour du mois de Shvat, tout signifiant 15 en hébreu ou le nom Toub Bishvat. À cette période, en Israël, la nature est déjà particulièrement belle, après les mois généralement pluvieux et de Tishri et Shvat. Partout les arbres fleurissent, le paysage se recouvre d'un vert intense et les fleurs émergent du sol dans des couleurs des plus somptueuses. Ce jour, il est devenu une coutume de planter des arbres en Israël et c'est exactement cette tradition que nous souhaitons honorer aujourd'hui avec vous en plantant un arbre en Israël. Mais avant cela, nous vous présenterons une brève vidéo de notre nouveau projet dans la forêt suisse en Israël, où nous avons pu planter des milliers d'arbres au cours des décennies passées grâce aux dons généreux de nos amis en Suisse. En effet, nous entendons ennoblir encore plus cette forêt grâce à ce magnifique projet et nous ne voyons pas de meilleure occasion que Toub Bishvat pour vous le présenter. Nous espérons aussi que vous aurez vite l'occasion de retourner en personne dans cette forêt et vous souhaitons Chag Toub Bishvat Sameach. Merci beaucoup. Vielen Dank an Arthur. I guess it's my turn now. Also jetzt auf Deutsch. Mein Name ist Judith Perl-Strasser, wie gesagt, Delegierte des KKL Israel in der Schweiz. Und dieses Jahr möchten wir Sie zu einer etwas anderen Toub Bishvat-Feier willkommen heißen. Eine Corona-bedingt digitale Feier, die wir am Ende trotz aller Covid-19-bedingten Auflagen und Einschränkungen mit der Pflanzung eines Baumes in Israel krönen möchten. Wir vom KKL haben beschlossen, uns auch in dieser schwierigen Zeit nicht unterkriegen zu lassen und das Beste aus dieser Situation zu machen. Da werden wir auch dieses Jahr Toub Bishvat zusammen mit Ihnen feiern und auch dieses Jahr werden wir in Israel einen Baum pflanzen. Dieser Baum soll uns allen Hoffnung spenden und zu einem großen, gesunden Baum heranwachsen, in dessen Schatten wir alle noch bei unseren nächsten Israelreisen, die hoffentlich bald wieder stattfinden können, sitzen und uns an ihm erfreuen können. Motto: Feiern wir die Natur, pflanzen wir Bäume. Anfang des Jahres steht in Israel ein Festtag an, der alle Sinne erfreut. Toub Bishvat, das sogenannte Neujahrsfest der Bäume. Dieser Tag wird alljährlich am 15. Tag des Monats Shvat gefeiert und 15 heißt auf Hebräisch Tu, daher Toub Bishvat. Nach den zumeist regenreichen Monaten Tishrei bis Shvat ist die Natur in Israel gerade in dieser Periode besonders schön. Die Bäume blühen, sattes Grün überzieht die Landschaft, Blumen in den prächtigsten Farben sprießen aus dem Boden.
Es ist zur Tradition geworden, an diesem Tag Bäume in Israel zu pflanzen. Und genau im Sinne dieser Tradition möchten wir heute zusammen mit Ihnen bei der Pflanzung eines Baums in Israel dabei sein. Vorab noch ein kurzer Clip über unser neues Projekt in Israel im Schweizerwald im Norden, in dem ja in den vergangenen Jahrzehnten dank der großzügigen Spenden unserer Freunde in der Schweiz tausende Bäume gepflanzt werden konnten. Wir möchten diesen Wald mit einem neuen, besonders schönen Projekt veredeln und es scheint uns, dass es keine bessere Gelegenheit dafür gibt als Tu Bishvat, um Ihnen dieses Projekt vorzustellen. Wir hoffen, dass Sie bald Gelegenheit haben werden, diesen Wald wieder persönlich zu besuchen und wünschen Ihnen bis dahin Chag Tu Bishvat Sameach. Wenn man auf den Anhöhen des Schweizer Waldes steht, die atemberaubende Landschaft des Sees Genezareth überblickt und die grüne Umgebung genießt, dann könnte man denken, dass dieser wunderbare Wald schon immer da war. Aber die Wahrheit ist, dass der jüdische Nationalfonds KKL-JNF den Wald erst vor ca. 70 Jahren an den offenen Abhängen von Tiberias gepflanzt hat, als Schutz vor Überschwemmungen und Erdrutschen, welche teils schwere Zerstörungen hervorriefen und zahlreiche Todesopfer forderten. Heute dient der Wald nicht nur als grüne Schutzmauer, sondern auch als Natur- und Touristenattraktion. Der Wald stellt einen Lebensraum für eine Vielzahl von Tieren und für eine reiche Pflanzenwelt dar. Er bewahrt den Boden, sorgt für gute Luft und regt zu einem gesunden Leben und zur Verbundenheit mit der Natur an. If you come to this forest, you can make a beautiful hike through the forest, either walking or by cycling, enjoying the wonderful views around you to Tiberias, to the Sea of Galilee and to the Golan, of course. Es ist nicht leicht, einen Wald unter solchen Bedingungen anzupflanzen und großzuziehen. Steile Abhänge, starke Hitze im Sommer und viele Brände erschweren dieses Unterfangen sehr. Aber wie die Menschen, die fest dazu entschlossen sind, in Israel zu leben, so sind auch diese Bäume zu jeder Herausforderung bereit. Und der hier gedeihende Wald ist ein Beweis dafür. Überall über den Wald verteilt finden sich Park- und Picknickplätze sowie wunderbare Aussichtspunkte, welche durch die Unterstützung der Freunde des jüdischen Nationalfonds KKL-JNF in der Schweiz errichtet wurden. Viele Besucher kommen, um einen Spaziergang oder ein Picknick im Kreis von Familie oder Freunden zu genießen. Die Beliebtheit des Waldes und die damit verbundene Anziehungskraft auf viele Besucher, den Wald zu besuchen, verstärkt den Tourismus und fördert die Wirtschaft. כשהשוויצרים הגיעו ופתחו את ליבם ואת ידם, הקק"ל נכנסה במשנה מרץ והקימה שם חניונים לאורך של כ6 קילומטר של דרך נוף מדהימה. נפרצו שם שבילי הליכה, יש לנו שם סינגל אופניים באורך של 13 קילומטר שנפרץ לאחרונה. בתי ספר אימצו את היער ואת דרך הנוף כמקום שכל תלמיד במדינת ישראל עובר דרכו לטיול צפונה. Als Zeichen der großen Wertschätzung für unsere Freunde in der Schweiz hat der jüdische Nationalfonds KKL-JNF an einem Aussichtspunkt, der den See Genezareth überblickt, einen Gedenk- und Anerkennungsort für die vielen Schweizer Spender errichtet, die für diesen Wald und die in ihm befindliche Infrastruktur über Jahrzehnte und bis in die Gegenwart gespendet haben. Nach vielen Jahren wurde diese Stelle durch einen Erdrutsch schwer beschädigt. Der jüdische Nationalfonds KKL-JNF hat seine Freunde aber nicht vergessen und hat dieses Zentrum der Wertschätzung vorübergehend in den benachbarten Laviwald verlegt. Zurzeit arbeitet der jüdische Nationalfonds KKL-JNF an einem Plan zur Restaurierung der Fläche im Schweizer Wald und zur Errichtung eines permanenten Gedenk- und Anerkennungszentrums mit einem beeindruckenden, überdachten Aussichtspunkt, der die Besucher im Sommer vor der großen Hitze und im Winter vor dem strömenden Regen und starken Winden schützen wird. Die Besucher werden an diesem Aussichtspunkt Halt machen, die offene Landschaft und den traumhaften Blick genießen und etwas über die Gegend und die starke Verbindung zwischen Israel und der Schweiz lernen. In dem neuen Anerkennungszentrum, das derzeit in Planung ist, werden die Spender des KKL-JNF Schweiz von damals bis heute und natürlich auch in Zukunft geehrt.
Wir freuen uns, gemeinsam mit Ihnen diesen wichtigen und beeindruckenden Ort weiterzuentwickeln, der jedes Jahr von abertausend Menschen besucht wird. אנחנו מודים לכל התורמים שסייעו לנו להקים את הדבר המדהים הזה. אני מקווה שהם ימשיכו להיות איתנו בהמשך. תודה לכולם. Bonjour, mon nom est Iris Meissner. Je suis née à Genève et j'y ai grandi, j'ai étudié aussi. Et je me souviens, comme probablement beaucoup d'entre vous, en grandissant, que nous recevions beaucoup de lettres d'organisations pour faire des dons en Israël. La Vitzo, le KKL, etc. Et parmi ces lettres, je me souviens aussi avoir toujours ces lettres qui demandaient des fonds pour la forêt suisse en Israël. Et je dois dire que depuis que nous avons fait notre alia en Israël, avec ma famille, il y a environ 18 ans, nous avons commencé à découvrir Israël, surtout par la marche à pied. Et il y a quelques années déjà, nous avons entrepris avec mon mari de faire ce qu'on appelle le Shvil Israël. Shvil Israël, c'est un sentier de grande randonnée qui traverse tout Israël, depuis tout à fait le nord jusqu'au sud. Et lorsque nous avons passé par Tibériade, la première fois que nous y avons passé, nous étions vraiment étonnés de nous trouver dans ce qui s'appelle la forêt suisse, Yar Schweiz, au-dessus de Tibériade. Et c'est là que tout d'un coup j'ai compris que cette forêt existait effectivement, et c'est une forêt magnifique, où il reste encore beaucoup de place pour les arbres, mais c'est aussi un parc avec une variété d'arbres très large, qui offre la possibilité aux habitants des alentours et aux touristes de faire des pique-niques, des rencontres, d'aller se reposer à l'ombre ou au soleil comme il se plaît. C'est vraiment un endroit où les gens de la région de Tibériade peuvent se rendre très facilement parce qu'il est très accessible par la ville et aller se reposer et retrouver les amis. Et quand nous avons vu ça de nos propres yeux, c'est là que tout d'un coup j'ai compris l'importance de cette forêt suisse en Israël. Et donc à cette occasion de Tou Bishvat, je voulais vous remercier de tous vos dons et vous souhaiter un véritable Tou Bishvat et ajouter peut-être qu'il reste effectivement encore beaucoup de place dans cette forêt. Alors si vous voulez continuer vos dons pour les arbres, c'est une très très bonne action. Tou Bishvat Sameach. Grüezi. Mein Name ist Benny Meissner. Ich bin in der Schweiz groß geworden, in Luzern geboren und seit bald 18 Jahren wohnen wir in Israel. Wir wohnen an einem Ort, der nennt sich Zichron Yaakov. Das ist zwischen Tel Aviv und Haifa. Wir sind hier eigentlich jetzt an einem ganz historischen Ort. Der Platz, wo wir sind, der nennt sich Beit Langa. Beit Langa ist von unserem Haus etwa 200 Meter entfernt. Und in diese Richtung, etwa 400 Meter, gibt es eine Schule, die gibt es heutzutage noch. Die Schule nennt sich Yavetz. Und im ersten Jahr, wo der Rav Yavetz in dieser Schule war, hat er seine Schüler genommen, an dem Ort, wo wir jetzt sind, und hat das erste Mal eine Baumpflanzung gemacht. Also Tou Bishvat, das Neujahr der Bäume, ist institutioniert worden vom Rav Yavetz, hier in Zichron Yaakov, an dem Platz, wo wir jetzt sind. Hinter mir sehen wir einen Mandelbaum, wo immer der erste Baum ist in Israel, der dann in Blüte ist. Aber wie wir natürlich das alle wissen, ist es ja mit der ersten Idee vom Rav Yavetz nicht das Ende gewesen, sondern der Jewish National Fund, der KKL, hat dann diese Sache weiterentwickelt. Ich mag mich natürlich erinnern, dass ich als Kind mir immer die blauen Büchsen daheim hatte. Zur Bar Mitzvah habe ich irgendwie Geschenke bekommen, Baumpflanzungen. Also das ist natürlich schon faszinierend, wie sich die Sachen hier verbinden. Wir sind kürzlich
in einer Wanderung, die uns von Sichon bis, es gibt einen Weg, der nennt sich der Shvil Israel, der Israel National Trail. Der geht vom Norden im Tel Dan bis runter nach Eilat. Ich habe das zusammen mit meiner Frau Iris haben wir das abgewandert. Ja, das geht etwa 2 Monate. Der Weg geht unter anderem durch Tiberias. Und das ist, natürlich sind wir dort durch den Schweizer Wald durchgewandert. Unheimlich schön, unheimlich faszinierend. Was auch ganz schön ist, und das haben wir dann auch diskutiert mit Leuten von Tiberia, dass der sehr rollstuhlgängig und behinderten accessible ist, zugänglich ist. Und das ist also wirklich ein grosses Geschenk, das die Schweizer Gemeinde hier nach Israel gegeben hat. Und die Leute in Tiberias und natürlich auch wir als Touristen tun das sehr schätzen. Also ein ganz herzliches Dank, und in dem Schweizer Wald gibt es noch viele Plätze für zusätzliche Bäume. Also herzlichen Dank für alles Fundraising und für die grosse Arbeit. Shalom, liebe Freunde des KKL-JNF. Ich heiße Sharon Gever, ich arbeite beim Jüdischen Nationalfonds in Jerusalem. Ich bin sehr froh, Sie heute mit mir zu haben in Eshtaol bei unserer Baumschule. Wie Sie gesehen haben, ist der Schweizer Wald um Tiberias einer der schönsten und wichtigsten Wälder, die wir haben, und dafür sind wir Ihnen sehr dankbar. Das nächste Jahr, hoffentlich, wenn die Corona-Zeit vorbei ist, können Sie selber kommen und die Bäume mit uns mitpflanzen. So, nun habe ich mal genug gesprochen. Jetzt wollen wir die Leute kennenlernen, die dafür sorgen, dass die Bäume im Wald gepflanzt werden. Bis zur Baumpflanzung mit dem Eran, der uns dann erwartet, hole ich uns ein paar Erdnüssen und Datteln zu Tu B'Shvat und begleite dann den Eran. Bis gleich! שלום אהובה, מה שלומך? בסדר שרון, מה שלומך? שמחה להיות איתך היום. בכיף. אהובה, 2 מילים, עלייך ואיפה אנחנו נמצאים. שמי אהובה דניאל, התחלתי את העבודה שלי בשנת 79 בקרן הקיימת, עובדת שדה. לאחר כמה שנים טובות נהייתי משתלנית, ונוסף לזה גם מנהלת עבודה וגם מזכירה. והיום אני גם מנהלת את המשתלה, ופה אנחנו מייצרים כ-350,000 שתילים לנטיות, גם בעיריות, גם במועצות וגם לגני ילדים ולחלוקה בט"ו בשבט. השנה אנחנו גם נוטעים את העצים, למרות הקורונה, העצים אני מניחה לא יכולים לחכות. כן, אנחנו ממשיכים, אם יהיה סגר, אז אנחנו פשוט נדחה את הנטיות אחרי הסגר, ומקווה שלפני הסגר, שגם הילדים ייהנו את חג האילנות ובט"ו בשבט, שהילדים יכולים לנטוע בבתי ספר וגני ילדים, וזה כל הכיף של הילדים, הם מחכים בקוצר עיניים. אני אשמח אם תבחרי לנו עץ אחד שנוכל לשתול אותו ביחד. אוקיי, אז בואו נתחיל להתקדם ובואו נבחר את השתיל הכי יפה שיכול להיות לנטייה ביער. ביערות של הקרן הקיימת אנחנו תמיד מחכים שירד 60 מילימטר גשם, ואז לא צריך לתת מים. ואני בוחרת שתיל של מה שמתאים לארץ ישראל, ועכשיו אני הגעתי למקום שאני רואה באמת את השתיל של אלה ישראלית. זה שתיל שאנחנו מנביטים אותם על ידי זרעים. לאחר שהם נובטים אנחנו מעתיקים אותם במגשים של 24 תאים. מחכים מדצמבר לדצמבר. בתקופת החלוקת שתילים, השתילים הולכים לנטיות ביערות. שלום, אני רימה ואני עובדת בקרן הקיימת לישראל בירושלים. אני שמחה מאוד לקחת חלק ולהשתתף איתכם בחגיגות הט"ו בשבט אונליין עם שאר ידידינו מסביב לעולם. כולי תקווה שאחרי השנה הלא פשוטה הזאת תתחדש עלינו שנה טובה יותר ונוכל כולנו לחגוג יחד ולבקר במרכז ההוקרה המחודש ביער שווייץ.
אני שמחה להעביר את השתיל לערן היערן שלנו להמשך הנטייה. Liebe Freunde in der Schweiz, ich heiße Eran Zawadi und bin Förster beim Jüdischen Nationalfonds seit Jahrzehnten. Seit Jahrzehnten habe ich das Privileg, Bäume zu pflanzen und vor allen Dingen Bäume mit Gästen zu pflanzen. Dieses Jahr können wir via Zoom unsere Pflanzungen durchführen. Eine unbekannte Anzahl von Bäumen fehlen in unserer Welt. Und wir pflanzen hier in diesem Land seit einem Jahrhundert mehrere 100 Millionen Bäume. 240 Millionen Bäume wurden hier gepflanzt. Und nicht nur wir pflanzen mit unseren Spendern, wir pflanzen mit den Leuten, die das Land lieb haben. Wir pflanzen mit ihnen und wir pflanzen zusammen. Gebet für Baumpflanzen in Israel. Vater im Himmel, der du bauest Zion und Jerusalem, schaue herab aus deinen heiligen Gefilden und segne das Land, wie du es den Vätern verheißen hast. Und diese Setzlinge, die wir hier heute pflanzen, mögen sie Wurzeln schlagen und zu großen, kräftigen Bäumen heranwachsen, inmitten der anderen Bäume im Land. Gib Kraft, o Herr, all denen, die das Land bebauen und ihrer Hände Arbeit segne, auf dass die Öde wieder blühe und fruchtbar werde. Amen. Liebe Freunde, zum Schluss eine kurze Geschichte vom Talmud. Da wird erzählt vom Choni, dem Kreiszieher, wie einen Menschen einen Johannesbrotbaum pflanzen sah und ihn fragte, wann dieser Früchte tragen würde. Der Mann sagte, erst in 70 Jahren. Choni fragte ihn, ob er denn meine, er würde so lange leben, dass er die Früchte noch genießen könnte. Daraufhin gab ihm der Mann zur Antwort, als ich auf die Welt kam, fand ich fruchtbringende Johannesbrotbäume vor, die von meinen Vorvätern gepflanzt worden waren. So wie sie pflanzen, so pflanze ich und trage Sorge für die kommenden Generationen, für meine Kinder und Enkelkinder. Liebe Freunde, ich hoffe, wir sehen uns nächstes Jahr wieder in Israel und können gemeinsam zu Tu B'Shvat Bäume pflanzen.